Willkomme zum Jahresrückblick hier von meinem Kanal Retro Cash. Das erste Jahr, wo ich es effektiv geschafft habe, alle Woche mal ein Video aufzuladen, und mal einfach so als Fazit: Es ist doch ein ziemlicher Aufwand, auch wenn die Qualität von meinen Videos ja nicht allzu gut ist. Aber das Ganze ein bisschen zusammenschneiden, den ganzen Ton nachher noch ein bisschen anschauen und angleichen, nimmt doch ziemlich Zeit in Anspruch, mehr, als dass ich gedacht hätte. Ich habe mir vorgenommen, dass ich im nächsten Jahr eigentlich das Ganze nochmal möchte probieren weitermachen, kann aber nicht garantieren, dass ich es wirklich schaffe, um jede Woche wieder ein Video zu machen. Das habe ich zwar das letzte Jahr auch gesagt, habe es jedoch geschafft, hoffe, dass es im nächsten Jahr auch so wird kommen, aber privat stehen halt auch gewisse Veränderungen an, auf die möchte ich aber ehrlich gesagt da nicht weiter eingehen. Dann schauen wir doch mal an, was ist im letzten Jahr so gegangen. Angefangen haben wir mit Adventure of Lolo, wo ja recht durchzogen ist, finde ich, wo ein paar gute Momente drin hat, aber das ganze LP an sich ist doch eher ein bisschen, ja, langweilig gewesen und auch ein bisschen doof zusammengeschnitten. Dann haben wir das Lamborghini, das ist vom Zusammenschneiden her wahrscheinlich wieder ein bisschen besser gewesen, Sprachqualität, von wegen viel reden oder so, ja, lässt sich darüber streiten, aber da zieht sich eigentlich durch alle Projekte, die ich jetzt im letzten Jahr gemacht habe. F-Zero dasselbe, ich glaube, hat die ein oder andere Episode, die noch cool geworden ist. SSX Tricky ist auch nicht so unbedingt das Wahre gewesen. Dort habe ich einen Haufen Mal halt einfach nichts geredet oder sonst halt immer das Gleiche gesagt. Star Wars Episode 1 Racer, halt immer noch eines von meinen Lieblingsspielen, darum habe ich es da auch noch eingepackt. Habe ich leider eben nicht können auf dem Gamecube spielen, habe es noch auf dem 64 müssen spielen, aber sei es drum. Dann The Art of Cooperation auf der Switch ist halt mal ein bisschen ein neuer Spiel. Habe halt grad mit dem Spiel ein bisschen das Retro gebrochen, weil es halt nicht wirklich ein Retro-Spiel ist. Ich hoffe, ich kann mir das verzeihen, weil ich werde auch in Zukunft wahrscheinlich etwa mal ein Spiel bringen, das nicht wirklich so Retro ist, haben wir zumindest vorgenommen. Ob ich es dann auch umsetze, ja, das wird sich dann zeigen. Gut, das Ganze da mit dem Kanal. Abo-mäßig, ja, das eine oder das andere Abo ist dazugekommen, einen Haufen Abo hat es nicht gegeben. Klicksmäßig bin ich auch für das erste Jahr mit, glaube ich, knapp 2500 Klicks bei 60 Videos oder irgendwie so, ja, sag mal, als Anfänger oder zum Anfangen okay und mal schauen, wie sich dann da im nächsten Jahr wird weiterentwickeln. Somit meine Frage eigentlich an euch: Lasst doch einen Kommi da, was das ihr gern hättet für nächstes Jahr. Vielleicht tue ich es berücksichtigen, vielleicht aber auch nicht. Es kommt darauf an, ob ich Spiel habe und ob ich die Möglichkeit habe, um das Ganze dann noch auch aufnehmen. Und Zeit habe natürlich auch, um das Ganze nachher noch zusätzlich zu bearbeiten. Da damit möchte ich eigentlich nicht mehr viel mehr sagen, außer danke vielmals fürs erste Jahr. Es hat trotzdem Spaß gemacht. Und als kleines Dankeschön gibt es da noch eine Guthabenkarte von Nintendo. Und da ist es so, wer zuerst kommt, mal zuerst. Ich werde den Code natürlich einblenden plus Karte. Vielen Dank und man hört sich.